Radio Köln dreht durch. Mit Vanessa Nolte und Christian vom Hofe. Gerade eben wurde der Eiskaffee von der Kollegin Sarah Fleig angekündigt, weil der ja wach halten soll. Jetzt hat sie ihn geliefert. Toll, danke schön dafür. Gerne. Und unser Gast hat ihn auch bekommen. Purple Schulz ist da. Hallo. Hallo, Tag zusammen. Hast du schon probiert? Nee, aber ich bin sehr glücklich, dass ich sowas hier bekomme. Habe ich nicht mit gerechnet und passt klasse zur Sonne draußen. Wir haben auch nicht damit gerechnet. Ich gehe mal kurz rüber. Du hattest, das muss man sich erstmal auf der Zunge zergehen lassen. Du warst das erste Mal auf der Bühne. Da waren der Christian und ich noch nicht mal geboren. Und seitdem bist du echt eigentlich nicht mehr aus der Musikszene, aus der deutschen Musikszene wegzudenken. 1973 standst du das erste Mal auf der Bühne. Was ist dein Erfolgsgeheimnis? Ja, guck mich an. Ja, okay, dann ist die Frage geklärt. Nein, ich habe mit 16 Jahren angefangen in der Band zu spielen und hatte unheimlich viel Zeit, Erfahrungen zu sammeln, weil es war damals anders als früher. Konnte erst mal 10 Jahre lang durch Jugendzentren tingeln und das war natürlich eine ganz, ganz tolle Zeit. Da habe ich sehr, sehr viel gelernt und da habe ich auch sehr viel mitgenommen jetzt in meine Zeit als Senior. Ja. Wie machst du das, wenn du so Hänger hast? Also es ist ja durchaus anstrengend, so 140 Konzerte im Jahr hast du erzählt, machst du. Wenn du mal durchhängst, gibt es da einen Tipp, außer jetzt den Eiskaffee? In dem Moment, wo ich auf der Bühne stehe, das Mikrofon an ist, da bin ich sofort hellwach. Aber ich bin oft vor dem Konzert ziemlich müde, weil wir haben natürlich auch lange Anfahrten und sowas, teilweise bis zu 600 Kilometer. Und dann kommt man schon ein bisschen müde an, aber ab dem Moment, wo ich auf der Bühne bin, ist das weg. Und was ich zum Beispiel auch nicht wusste, du bist auch weltweit unterwegs, ne? Also jetzt nicht nur in Deutschland, sondern nach Singapur? Ja, wir machen auch Touren auf Schiffen und da führen uns die Wege doch teilweise sehr, sehr weit. Jetzt im Sommer geht's nach Bilbao und im Dezember geht's bis nach Singapur, von Dubai aus. Wir könnten noch ewig weiter quatschen. Machen wir auch gleich noch. Erstmal stoßen wir an mit unserem Eiskaffee. Mit komm mal Purple rüber. Schulz. Ja. Komm mit rüber. So. Ja. So. Lass mal anstoßen hier. Und dann. So, Prost. Prösterchen. So, mit Schmeckt der denn? Mit Eierlikörsahne. Ja. Aber schon ziemlich lecker. Boah, aber ist auch nicht Eierlikör, ne? So. So, vom Geschmack her. Das ist gerade unser Gast. Gibt es da auch noch BHs auf der Bühne? Ja. Nein, also ich habe jedenfalls in den letzten 20 Jahren keine mehr gesehen. Gab's mal welche, ja, oder? Nein, es flogen natürlich früher schon die Bärchen. Ja. Also wir sind dann teilweise schon mit einem Müllsack voller Bärchen nach Hause. Ja. Wie unterscheiden sich jetzt die Fans von deinen früheren Fans? Gibt es da einen Unterschied? Naja, wir sind alle älter geworden, ne? und entsprechend sind auch die Themen in meinen Konzerten auch andere als früher. Ne? Ja. Ich sage immer, wir haben früher gegen unser Elternhaus rebelliert und heute sind wir halt in einem Alter, wo wir unsere Eltern pflegen oder auf ihrem letzten Weg begleiten. Und das wirkt sich natürlich auch auf dem Programm aus. Aber sind die anders? Irgendwie schreien die anders? Fans sind ja, es gibt ja sehr, sehr bedrängende Fans und es gibt ja so ruhige Fans, dann so angenehme. Hat sich da irgendwas unterschieden jetzt in den Jahren? Du, das ist unterschiedlich. Es kommt wirklich auf die Gegenden an in Deutschland, wo du spielst. Der Humor ist unterschiedlich, die Menschen sind von ihrer Mentalität her unterschiedlich und es gibt Abende, da sind sie ab der ersten Nummer direkt dabei. Da ist ein Alarm, als wären die Beatles und die Stones gemeinsam auf der Bühne. Und manchmal muss man halt irgendwo erstmal drei Nummern lang dahin arbeiten, dass es so läuft. Ne? Aber im Großen und Ganzen ist es so, sie sind sehr aufmerksam, viel aufmerksamer als früher und hören wirklich auch den Geschichten zu und machen diese Reise mit mir zusammen, diese Reise durchs Leben, wo es ja wirklich ein extremes Auf und Ab gibt. Es geht um Leben, um Sterben, um geboren werden und es wird gelacht und geweint in den Konzerten, das ist das Schöne. Das hast du gerade schon erzählt. Worum geht's da genau, wenn du sagst, es wird gelacht und geweint? Also ist das kein klassisches Konzert, auf das ich gehe, wo ich weiß, 2 Stunden Musik und 2 Stunden Spaß, sondern es ist durchaus zum Nachdenken. Es ist zum Nachdenken, aber wir überraschen auch mit sehr, sehr lustigen Songs zwischendurch, sehr, sehr lustigen Nummern und Performances. Also das ist eigentlich mehr als ein Konzert. Es ist so eine Mischung aus Liedermacherabend, Comedy, Kabarett, Pop und es geht teilweise extrem los, obwohl wir nur zu zweit auf der Bühne sind, weil wir uns ein bisschen technische Unterstützung dazu geholt haben. Und du schreibst auch? Was? Ja, ich schreibe jetzt auch im Moment an einem Buch, was im Herbst zur Messe rauskommen soll, ja. Und das geht dann auch um das Thema, oder? Es geht um das Thema Sehnsucht und die Frage, was unsere Sehnsucht geworden ist, wie sie sich verändert hat. Sehnsucht war ja einer meiner größten Erfolge und es ist ein Stück, mit dem unglaublich viele Geschichten verknüpft sind und ich bekomme da Briefe zum Beispiel von einem Diskjockey aus der ehemaligen DDR, der, weil er diesen Song gespielt hat, mit dem Schrei "Ich will raus", meine ganze Nacht im Gefängnis verbringen musste. Also viele Menschen verknüpfen mit Sehnsucht ihre eigene sehr private Geschichte und ich will mich jetzt mal ein bisschen auf die Suche begeben mit diesem Buch und gucken, was war die Sehnsucht damals, was ist sie heute und wohin bringt sie uns. Aktuell muss man sagen, wir denken sehnsüchtig ans Schlafen.
Wir sind ja seit 3 Tagen hier, um Musikwünsche zu erfüllen. Na dann- und wir erfüllen auch deine Musikwunsch. Na, aber dann hätte ich eben nicht atemlos durch die Nacht gespielt. Ja, das ist ein durchaus umstrittener Titel, das möchten wir gerne zugeben. Also es kommen viele Mails, die schreiben, bitte spielt es nicht. Es kommen aber auch genauso viele, die schreiben, bitte spiel's. Also, Man hat es ja noch nicht oft genug gehört. es geht immer. Ne? Und Purple Schulz, auch ein sehr häufig gewünschter Titel, beziehungsweise viele Titel von dir, die hier häufig schon liefen. Also seit Montag, glaube ich, 3, 4 bestimmt. Ne? Es kommen immer wieder und es werden jetzt auch garantiert wieder Wünsche kommen. Aber du darfst dir natürlich auch was wünschen. Ja, ich war ja aufgefordert, mir was zu wünschen. Ja. Und das ist natürlich ganz schwer. Ich habe so eine große musikalische Sozialisation. Also ich bin über Johann Sebastian Bach, die Musik der 60er. Hätten wir auch. Ja, ich weiß. Dann Tonsteine Scherben und es ist Wahnsinn. Ich konnte mich einfach nicht entscheiden. Vor allen Dingen, weil mein Lieblingsstück eigentlich 23 Minuten lang ist. Und das ist Supper's Ready von Genesis. Okay. Aber ich habe mich entschieden für einen Titel. Es ist ja so. Viele Menschen sagen immer, das ist unser Lied. Viele Pärchen sagen das. Ich höre das auch sehr oft bei Kleine Seen. Das ist das Lied, da haben wir uns zum ersten Mal geküsst oder was weiß ich. Ne? Ja. Und auch ich habe so ein Lied mit meinem Schatz zusammen, mit meiner Frau Eri. Wir sind jetzt seit 29 Jahren verheiratet. Nicht schlecht. Und, nein, zusammen. Ja, immerhin. aber 26 Jahre verheiratet. Und wir haben ein Lied, das ist unser Lied. Und zwar ist es auch für mich immer eine wunderbare Gelegenheit, Danke zu sagen, dieser fantastischen Frau, die mir so viel bedeutet wie nichts anderes auf der Welt. Sie ist mein Lebensgrund. Und das ist der Song She in der Version von Elvis Costello aus dem wunderschönen Film Notting Hill. Dann genießen wir das jetzt zusammen mit dem Eiskaffee, der uns ein bisschen noch durch den Vormittag bringt. Danke, dass du da warst.